Das Kindl tut schlafen, durch die Lucken könnt's kaufen, ganz stadt, ja nicht wecken und etwa da schrecken. Ich hab's heut schon gesehen, ganz klein in der Nachden. Sein tut's ein Lieberle, im Kinn hat's ein Gierberle. Das Kripperle ist arm, aber das Heubele warm. Das Nasele putzt, die Nageleng stutzt, zum Schreinergurts Stimmel und Augen wie der Himmel. Gern tut's daneben, der heiligen Frau, und sein tut's ein Birbel, das weiß ich genau. So und jetzt gehen wir, der Schnee tut schon krochen, und der heilige Josef will die Lucken zuermachen.